Broadcube Quack. Hallo, mein Name ist Jürgen Fischer und ich liebe es, jungen Christen die Bibel zu erklären. Das Thema heute: falsche Freunde bzw. der negative Einfluss einer Clique. Quack. Warum ist es wichtig, die richtigen Freunde zu haben? Naja, die Antwort ist relativ einfach. Weil die Freunde, die ich habe, mich prägen. In 1. Korinther Kapitel 15, da heißt es in Vers 33: Irrt euch nicht, schlechter Umgang verdirbt gute Sitten. Ich kann gute Sitten haben, kann wissen, wie man sich richtig verhält, aber wenn ich in einem schlechten Umgang bin, wenn ich die falschen Freunde habe, wenn die Clique, in der ich mich befinde, mir nicht gut tut, dann gilt dieser Vers: Schlechter Umgang verdirbt gute Sitten. In den Sprüchen, Sprüche 22, da heißt es in Vers 24: Lass dich nicht ein mit einem Zornigen und mit einem Mann, der sich schnell erregt. Also wenn jemand jähzornig ist und immer gleich auf 180, die Sprüche sagen, lass dich mit ihm nicht ein. Schau, dass das nicht dein Freund wird. Und ganz nebenbei, definitiv nicht dein Ehemann. Denn in Vers 25, damit du dich nicht an seine Pfade gewöhnst und deinem Leben eine Falle stellst. Wieder dieser Gedanke, damit du dich nicht an seine Pfade, an seine Art Leben zu leben, an das Jähzornige, an das schnell in die Luft gehen, dass du dich daran überhaupt nicht gewöhnst. Unsere Freunde prägen uns. Heißt das jetzt, dass wir von allen Menschen uns zurückziehen sollen, die einen negativen Einfluss auf uns haben könnten? Antwort: Nein. Das würde ja bedeuten, dass wir mit niemandem mehr über das Evangelium reden. Weil wir sagen, böser Sünder, bloß nicht, ja, Nee. Die Frage ist in so einem Zusammenhang immer, wer prägt wen? Jesus war der Freund von Zöllnern und Sündern. Aber es stand nie zur Debatte, wer wen prägt. Es war nie so, dass der Sünder, sagen wir der Säufer, Jesus dazu verführt hätte, auch mal eine Nacht durchzumachen und einen über den Durst zu trinken. Und Jesus kommt dann früh morgens völlig sturzbesoffen aus der Kneipe raus. Das stand nie zur Debatte. Es war immer klar, wer prägt wen. Und wenn das in deinem Fall klar ist, wenn du sagst, ich schaffe das, ich kann Menschen mit dem Evangelium erreichen, die durchaus schwierig sind, und ich werde dafür sorgen, dass sie mich nicht prägen, dann bitte ich dich, den Kontakt zu deinen ungläubigen Freunden nach der Bekehrung zu halten. Das ist keine christliche Tugend, ein Jahr nach der Bekehrung keine ungläubigen Freunde mehr zu haben. Aber wenn du merkst, die tun mir gar nicht gut, dann sei bitte nüchtern genug zu sagen, Schnitt. Zuerst einmal bist du nämlich verantwortlich für dein Leben. Du musst erstmal schauen, dass du mit deinem Leben mit Gott klarkommst. Und wenn falsche Freunde dich immer wieder ins alte Leben zurückziehen, immer wieder zurückziehen in alte Sünden, dann mach einen Cut. Schlechter Umgang verdirbt gute Sitten. Quack. Was ist das Kennzeichen in der Bibel von falschen Freunden? Das Kennzeichen ist, dass sie dich verführen wollen, Sünde zu tun. So falsch zu leben, wie sie selber leben. Das machen falsche Freunde. Die sagen, ich lade dich ein, meinen falschen Lebensstil nachzumachen. Und ich bin erst dann zufrieden, wenn du genauso schräg drauf bist, wie auch ich. In der Kindererziehung ist es ganz wichtig, dass Eltern ihren Kindern früh beibringen, dass es solche Leute gibt. Und deswegen heißt es in Sprüche 1, ab Vers 10, mein Sohn, wenn Sünder dich locken, so folge ihnen nicht. Und die Sünder hier, das sind die falschen Freunde. Wenn sie sagen, geh mit uns, wir wollen auf Blut lauern, wollen ohne Grund dem Rechtschaffenen nachstellen. Und hier klingt etwas durch, es ist diese Lust auf Grausamkeit, auf Verbotenes, auf Abenteuer. Wir wollen sie wie der Scheol lebendig verschlingen und vollständig wie solche, die im Nu in die Grube hinabfahren, allerlei kostbaren Besitz.
werden wir finden, werden unsere Häuser mit Beute füllen. Es ist die Idee, reich zu werden, Wohlstand anzuhäufen, das Leben zu genießen. Dein Los wirf, nur in unserer Mitte ein Beutel soll uns allen sein. Das ist die Einladung, Teil einer Gemeinschaft zu werden, einer Bande, einer Clique. Also diese Lust auf Abenteuer, auf Wohlstand, auf Gemeinschaft, das nutzen falsche Freunde aus. Um den, der keine Ahnung vom Leben hat, den Teenager, den Einfältigen, den Jungen, um ihn auf ihre Seite zu ziehen. Und Eltern müssen ganz früh sagen, lass dich davon bitte nicht beeinflussen. Fall auf diese Typen nicht rein. Und deswegen ist es wichtig, dass wir uns überlegen, wer sind gute Freunde für uns? Wer sind Leute, von denen wir lernen können, die uns gut tun? Sprüche 13, Vers 20, ein letzter Gedanke. Wer mit Weisen umgeht, wird weise. Aber wer sich mit Toren einlässt, dem wird es schlecht gehen. Wenn du jemand bist, der sagt, ich suche mir gute Freunde, Freunde, die es gut mit mir meinen, die keine Blödejane sind, die ein Verständnis haben davon, was es heißt, ein gutes, richtiges, gottgefälliges, aber auch leidenschaftliches, hingegebenes Leben zu führen. Wenn du solche Freunde hast, dann werden sie dich prägen. Und wenn du andere Freunde hast, Freunde, denen es nur darum geht, sich selber zu verwirklichen oder irgendeinen Blödsinn zu machen, dann werden sie dich runterziehen. Und deswegen entscheide klug. Wer sind die Leute, die ich mir zu Freunden hole? Wer sind die Menschen, von denen ich mich prägen lasse? Sei an der Stelle bitte vorsichtig. Quack. Der neue Begriff, den ich dir heute mitgebracht habe, der heißt Tag des Herrn oder der Tag Gottes. Das sind Begriffe, die sich im Alten Testament sehr stark finden, aber auch im Neuen. Und wenn du das liest, Tag des Herrn, Tag Gottes, dann verstehe zwei Dinge. Erstens, es handelt sich dabei immer um einen Tag des Gerichts. In irgendeiner Weise richtet Gott Menschen. Zweitens, der Begriff Tag ist nicht wörtlich zu verstehen. Oft ist es eine Zeitspanne. Der Tag des Herrn im Neuen Testament, dieser Tag des letzten Gerichts, beginnt, biblisch betrachtet, mit der Entrückung der Gemeinde vor der großen Trübsal und endet erst vor dem großen weißen Thron beim jüngsten Gericht. Das ist eine Zeitspanne. Das ist eine Zeitspanne des Gerichts Gottes. Und der wird als Ganzes genannt der Tag des Herrn oder der Tag Gottes. Praktische Aufgabe. Haha, wir haben wieder Bibelverse auswendig zu lernen. Ich möchte dich wirklich anflehen. Nimm das mit den Bibelversen ernst. Heute lernst du Hebräer Kapitel 11, Vers 3 und Matthäus Evangelium Kapitel 28, die Verse 18b bis 20. So ein kleines b, 18b, bedeutet, man lernt den Vers nicht von Anfang an, sondern man startet mittendrin, wo eine sinnvolle Zäsur ist, ein Einschnitt. In dem Fall starte bitte mit: Mir ist alle Macht gegeben im Himmel und auf Erden. Matthäus 28, 18b, 19 und 20. Und gleichzeitig wiederhole bitte die Verse, die du schon gelernt hast. Und wenn du Predigten hörst, schreib dir gute Verse auf. Du bist jetzt lange genug im Jüngerschaftskurs dabei, um zu verstehen, welchen Wert Bibelverse haben. Bibelverse verinnerlichen das Wort Gottes. Wir bringen das Wort Gottes in unsere Herzen. Lassen uns in Zeiten der Versuchung gut aussehen, weil wir wie Jesus sagen können, es steht geschrieben. Das Gebetsanliegen. Möchte dich bitten, dass du dafür betest, gute Freunde zu bekommen, dich zu umgeben mit weisen Ratgebern, Leute an deiner Seite zu haben, die dir gut tun. Und dass du dafür betest, dass Gott dir zeigt, welche Typen dir schaden. Und dass du den Mut hast, dich von ihnen zu distanzieren. Bibellese. Apostelgeschichte Kapitel 12, ab Vers 18 bis Kapitel 13, Vers 12. Wie immer, gleich bekommst du 2 Bibelverse. Nein, nicht 2 Bibelverse, 2 Fragen. 2 Fragen eingeblendet. Schau sie dir nochmal an, bevor du losliest, und schau die Antworten zu finden. Das wird dir helfen, konzentrierter zu lesen. Die Antworten dazu gibt es natürlich auch auf Frogwords. Wir lassen dich nie im Regen stehen mit diesen Fragen. Der Herr segne dich.
Quack.